Originaltitel: Dictionnaire de la langue náhuatl ou mexicaine. Diccionario de la lengua náhuatl o mexicana. Autor: Rémi Siméon. Übersetzung aus dem Französischen ins Spanische von Josefina Oliva de Coll. Jahr der letzten Veröffentlichung: 2014. Wörterbuch der Nahuatl oder mexikanischen Sprache. Geschrieben nach den authentischsten gedruckten Dokumenten und Manuskripten und einer Einleitung vorangestellt. Von Rémi Siméon. Übersetzung von Josefina Oliva de Coll. Erstausgabe 1977. 20. Nachdruck 2014. Erstausgabe in Französisch im Jahr 1885. Originaltitel: Dictionnaire de la langue náhuatl ou mexicaine. Anmerkung des Redakteurs. Nahuatl war die Nationalsprache des Territoriums, das heute Mexiko ist, und das nach Zentralamerika überschwappt, trotz der Tatsache, dass die regionalen Einwohner hier und dort verschiedene Sprachen sprachen. Nach der europäischen Invasion des Kontinents verdrängte das Spanische das Nahuatl, bis es nach und nach seines sozialen Eigentums beraubt wurde und als eine tote Sprache galt. Der einzige Versuch, ihre Studie ernsthaft zu systematisieren, geht daher auf das 16. Jahrhundert zurück, als die ursprünglichen Institutionen noch lebten. Der Bedeutungsverlust von Nahuatl zeigt sich in der Tatsache, dass das in Mexiko 1571 veröffentlichte kastilianische und mexikanische Vokabular von Fray Alonso de Molina. Das die einzige Quelle der Sprachkenntnisse ist, erst 1944 wieder veröffentlicht wurde, und nicht mehr in seinem Heimatland, sondern in Madrid, für akademische Zwecke. Trotz dieser Behandlung bleibt Nahuatl ein Wort, das harmonische Sprache bedeutet, die dem Ohr gefällt, auf der einen Seite heute, als eine grundlegende Sprache in menschlichen Gruppen, die Millionen von Menschen in unserem Land bewohnen, andererseits als Namengeber unseres Bodens, da die Nahuatl-Namen weiterhin ihr Gebiet kennzeichnen, weil sie, da sie immer ein Merkmal enthalten, das die Qualität des Ortes definiert, an dem sie angewendet wurden, einen unverwechselbaren geografischen Wert haben, der sie individualisiert, ob sie sich auf ihre Physiographie, ihre Naturprodukte oder die Berufe ihrer Bewohner beziehen. Aber Nahuatl überlebt als ein vereinigender Vertreter einer großen Kultur, in den ersten 2 Jahrhunderten der Kolonisierung, in zahlreichen Dokumenten, die heute mehr denn je Gegenstand von Übersetzungen und Analysen sind. Dokumente in Bezug auf Wissen aller Art, Astronomie, Medizin, Mineralogie, Botanik, menschliche Beziehungen, sowie Mythen, Rituale, Überzeugungen, übertragen durch schöne poetische Texte. Keine Veröffentlichung ist besser als das Wörterbuch des Rémi Siméon. Der Nahuatl-Sprache, veröffentlicht in Paris im Jahr 1885 und konnte die Folgen eines jahrhundertealten Schweigens bekämpfen. Tatsächlich enthält das Wörterbuch des Rémi Siméon nicht nur den Wortschatz von Molina, der jedes Wort mit seinen Wurzeln ausstattet, sondern auch die Begriffe, die die Nahuatl-Kultur durchgemacht hat. Namen von Göttern, von Helden, von Herrschern, von Kunst und Handwerk, von Verbindungen, die aufweisen, eine homogene geistige und soziale Struktur, toponymische, ortsspezifische Namen, Pflanzen, Edelsteine, Tiere, Himmelskörper, die von den in Mexiko kultivierten Wissenschaften zeugen. Siglo XXI Editores. Hat sich der Herausforderung gestellt, zu begleichen, die moralische Schuld Mexikos, mit seiner eigenen Kultur, und hat keine Mühe gescheut, dieses Werk zu übersetzen,
fast ein Jahrhundert nach seiner ersten Ausgabe, beginnend mit der Sammlung América Nuestra. In Bezug auf die Ausgabe haben wir versucht, den Inhalt getreu zu reproduzieren, obwohl manchmal das Wissen, das wir nach 100 Jahren besitzen, eine Korrektur offensichtlich machte. In dieser Hinsicht haben wir nur einige offensichtliche Fehler korrigiert, die eindeutig von einer Fehlinterpretation oder Übersetzung ins Französische von Begriffen, die von Molina. in seinem Wortschatz Errata. freigeraten, enthalten sind, ansonsten natürlich in Büchern dieser Art, die wir finden konnten, während der Übersetzungs- und Korrekturaufgabe. Wir wissen, dass wir auch nicht frei von Fehlern sein werden, aber wir hoffen, dass sie minimal sind. Wir möchten hier der enthusiastischen Zusammenarbeit der Personen danken, die diese Ausgabe ermöglicht haben. Insbesondere Josefina Oliva de Coll. deren Teilnahme in jeder Hinsicht von grundlegender Bedeutung war, Josefina García Quintana. die die Übersetzung der Grammatik überprüft hat, und Martí Soler. der bei der Überarbeitung des Manuskripts mit dem Übersetzer zusammengearbeitet hat und für die Redaktion verantwortlich war. Biografische Notizen Rémy Siméon. wurde am 1. Oktober 1827 in Lurs. Bajos-Alpes. Frankreich geboren und war kaum 12 Jahre alt, als er zum ersten Mal nach Mexiko reiste. Diese Reise hat trotz ihrer kurzen Dauer ihn von Grund auf radikal beeinflusst. In Mexiko lernte er Joseph Aubin. kennen, einen französischen Wissenschaftler, der sich leidenschaftlich für mexikanische Dinge interessierte, und der Autor war einer Abhandlung über didaktische Malerei und figurative Schriften der alten Mexikaner und der für die Durchführung physischer und astronomischer Forschungen in mexikanischen Ländern zuständig war, und der in Mexiko eine Schule gründete, in der Rémy Siméon. seine ersten Lateinkurse erhielt. Joseph Aubin. War von den Überresten der alten amerikanischen Zivilisationen angezogen worden, und war Besitzer einer großen Sammlung von Manuskripten in Nahuatl, einer Sprache, die er bis dahin gelernt hatte. Als Napoléon III. die Besteuerung des Reiches von Maximilian in Mexiko beschließt er, eine wissenschaftliche Expedition zu entsenden, die der von Napoléon Bonaparte. nach Ägypten nachzueifern hätte. Joseph Aubin. Ist Teil davon, und ruft Rémy Siméon. dazu auf, ihn zu begleiten. Zu dieser Zeit begann Rémy Siméon. sein Wörterbuch, und von da an war seine Beschäftigung in Bezug auf die alten Mexikaner intensiv. 1867 veröffentlichte er seine Notiz über die Auflistung der alten Mexikaner. 1875 die Grammatik von Olmos. Andrés de Olmos. 1485 bis 1571 mit Notizen und Erläuterungen von ihm. 1880 Bernardino de Sahagún. 1499 bis 1590 und von 1883 bis 1889 verschiedene Studien und Übersetzungen der Beziehungen des Chimalpajín. Domingo Francisco de San Antón Muñón Chimalpajín Cuautleguanichin. 1579 bis 1660. 1885 das Wörterbuch, und in all diesen Jahren zahlreiche andere Aufsätze, die ihm Auszeichnungen einbrachten, wie die Ernennung zum Präsidenten des Archäologieausschusses der Société d'ethnographie. Vizepräsident der Société américaine de France.
und Delegierter zum Zentralrat der Alianza Científica Universal. 1889 war er Mitglied des Komitees und Berichterstatter der Abteilung für Linguistik des Internationalen Kongresses für ethnographische Wissenschaften. Er gewann den Preis Volney, für das Wörterbuch und den Preis Loba, für seine Übersetzung von Chimalpajín. Er starb am 23. November 1890 in Paris. Wörterbuch der Nahuatl oder mexikanischen Sprache, schriftlich. Details der authentisch gedruckten und handgeschriebenen Dokumente und im Voraus eine Einführung von Rémy Siméon, Herausgeber der Grammaire mexicaine, von P. André de Olmos. Paris. Nationaler Druck. In dem Jahr 1885. Einleitung. Als ich 1875 meine Einführung in die Nahuatl-Grammatik des Franziskaners Andrés de Olmos ankündigte, vorbereitete ich ein Wörterbuch und eine Grammatik der mexikanischen Sprache und beabsichtigte, mit diesen Werken 2 verschiedene Publikationen zu veröffentlichen. Später dachte ich, es wäre besser, sie in einer einzigen Arbeit zusammenzustellen und meine grammatischen Studien vor dem Wörterbuch zu platzieren. Ich habe mich aus 2 Gründen, die mir begründet erscheinen, ausdrücklich für diesen Plan entschieden. Vor allem, weil die Grammatik von Andrés de Olmos, obwohl sie auf Spanisch geschrieben ist und einer alten Methode folgt, ausreichend umfassend und lehrreich für jeden ist, der die wesentlichen Elemente der mexikanischen Sprache besitzen will. Der zweite Grund beruht auf der Tatsache, dass meine Arbeit, die komplexer und mit der vergleichenden Sprachwissenschaft verwandt ist, eine Reihe von Daten und Beobachtungen enthält, die wichtig sind, um das Wörterbuch zu verstehen, um Untersuchungen zu ermöglichen und meine Beobachtungen zu untersuchen. Bevor ich diese speziellen Studien in Angriff nahm, fand ich es nützlich, die Hauptwerke zusammenzufassen, die sowohl in der Sprache als auch in der Schrift der alten Mexikaner gemacht wurden. Darüber hinaus klären sich diese beiden wesentlichen Teile gegenseitig und bieten so interessante Fakten über die Wissenschaft und die allgemeine Sprachgeschichte, dass es schwierig wäre, sie voneinander zu trennen. Ich werde diese Überprüfung für schriftliche Arbeiten beginnen. Das grafische System der alten Mexikaner gehört zur Klasse der Hieroglyphen und steht daher in keinem Zusammenhang mit den heute in Europa angewandten Verfahren. Dieses System besteht aus figürlichen Zeichen, ebenso lebhaft ideographisch wie phonetisch, was darauf hindeutet, dass die Azteken als Schriftart hatten, Abschnitte der Symbolik und Abschnitte der Silben, ohne dass es möglich ist, die empfindliche Trennung dieser Veränderungen festzumachen, denn es ist nicht ungewöhnlich, in den ursprünglichen Manuskripten, die Verwendung verschiedener Zeichen zu finden, um denselben Ausdruck anzuzeigen. Um nur ein Beispiel zu nennen. Nahuatl, der Name des 4. mexikanischen Monarchen, ist ideographisch, Begriff schriftlich, durch eine mit Obsidianspitzen, Nahuatl, geschmückte Schlange, Nahuatl, oder phonetisch anhand der Zeichen, Nahuatl, Obsidian, Nahuatl, Vase, Gefäß, und Nahuatl, Wasser, was durch die Einfügung der 3 Silben, Nahuatl, ergibt, welche zusammengestellt das Wort bilden. Fußnote 1. Fußnote 1. Siehe Joseph Aubin, Mémoire sur la peinture didactique et l'écriture figurative des anciens Mexicains. Gedruckt von Paul Dupont. Paris, 1851, 8. Ausgabe, Seite 35. Dieser Mangel an absoluten Regeln beweist, dass die grafische Methode der alten Mexikaner,
die im 16. Jahrhundert von der spanischen Eroberung überrascht oder unterbrochen wurde, dazu neigte sich zu vervollkommnen, und die wirkliche Stabilität zu erlangen, die der Gebrauch eines Alphabets bietet, und die in allen Städten den dritten Abschnitt der graphischen Kunst kennzeichnet. In der Tat erschien das wörtliche Element bereits am Anfang oder am Ende gewisser Navas, Wörter. Dies deutet darauf hin, dass die Mexikaner in kurzer Zeit im Besitz eines vollständigen Alphabets wären, das ihnen erlaubt hätte, alle Begriffe der Nahuatl-Sprache zu schreiben, wenn die Ankunft der Spanier nicht stattgefunden hätte. In jedem Fall kann leicht nachgewiesen werden, dass die Zeichen der mexikanischen Schrift, im Vergleich zu unseren Buchstaben und Zeichen, notwendigerweise zahlreicher waren, da sie weniger allgemein verwendet wurden als Buchstaben, um die Ausdrücke der Sprache zu reproduzieren. Eine Liste dieser methodisch klassifizierten Zeichen wäre sehr nützlich für die Entschlüsselung der Nahuatl-Schrift, und es ist bedauerlich, dass spanische Schriftsteller dies zur Zeit der Eroberung nicht taten. Bei den zahlreichen Manuskripten, die damals in den wichtigsten zivilisierten Zentren existierten, wie Mexiko, Texcoco, Tlaxcala und anderen. Hätten sie das getan, hätten sie viel gerettet vor den Suchaktionen und Überprüfungen ihrer Nachfolger. Würden sie vor den Schwierigkeiten des Versuchs zurückschrecken? Es ist legitim, daran ein wenig zu zweifeln, da die Eroberer selbst die Bilder benutzten, um die Indianer zu unterrichten oder zu bekehren, und sich lange nach der Eroberung den Katechismen, Handbuch der Unterweisung in den Grundfragen des christlichen Glaubens, Predigten und verschiedenen Büchern in gegenständlicher Schrift, widmeten. Nach der Zeugnisaussage von Juan de Torquemada, Juan de Betancourt und anderen Schriftstellern war der Franziskaner von Bayona, Testera einer der fähigsten und vielleicht der erste Europäer Mexikos, der um 1530 daran dachte, die Geheimnisse des christlichen Glaubens zu erklären, mit Hilfe der Gemälde. Fußnote 2. Sein Gefährte, Toribio de Benavente, der von den Indianern genannt wurde mit dem Namen Motolinia, der arme Mann, der berühmte, Pedro de Gante, und der, Fray Bernardino de Sahagún, um nicht mehr als die wesentlichen zu erwähnen. Sie benutzten das gleiche Verfahren beim Unterrichten, den Befehlen von Testera, gehorchend oder seinem Beispiel folgen wollend. Fußnote 3. Tatsächlich, bis zum Ende des 17. Jahrhunderts wurde die figurative Schrift in Mexiko weiter verwendet und diente nicht nur der Zusammenstellung religiöser Bücher, sondern auch der Liegenschaftskataster, landesweit flächendeckende Register sämtlicher Grundstücke, der Gerichtsakten und so weiter. Fußnote 2. Siehe J. de Torquemada, Monarquía Indiana, Buch 15, Buch 19, Buch 20 und Betancourt, Menologio, Seite 84. Fußnote 3. Nahuatl-Teil ist die dritte Person des Tempus Präsens, des Verbs Nahuatl-Teil, arm, unglücklich, traurig, sein. Es ist anzunehmen, dass die spanischen Mönche nur die mexikanische Schrift beibehielten und diese dennoch nach ihren Bedürfnissen veränderten, um den Indianern die Geheimnisse der christlichen Religion leichter zu erklären. Sie waren überhaupt nicht damit beschäftigt, zu interpretieren, und noch weniger die ursprünglichen Dokumente zu sammeln und zu bewahren, die in Mexiko existierten. Es ist im Gegenteil bekannt, dass sie sich dazu verpflichtet haben, alle schriftlichen Dokumente der mexikanischen Zivilisation verschwinden zu lassen, und dass Juan de Zumárraga, der erste Bischof von Mexiko, einer der entschlossensten in diesem Werk der Zerstörung war. Später suchten einige kluge und eifrige Schriftsteller, um etwas über mexikanische Antiquitäten zu erfahren, nach den Überresten dieser Dokumente, und bemühten sich, das grafische System der Azteken zu erklären.
Wir müssen unter ihnen erwähnen, Juan de Torquemada, Acosta, Clavijero, Gama, Pichardo, Humboldt. und so weiter, deren Werke bekannt sind. Also werde ich nicht aufhören, ihre Bedeutung zu erwähnen, aber ich werde auf neueren Studien bestehen, die unter uns durchgeführt wurden, und dass sie aufgrund früherer Forschungsergebnisse dem Ziel näher gekommen sind, ohne es trotzdem zu erreichen. Aubin. Der 1840 aus Mexiko mitbrachte, eine sehr schöne Sammlung von Dokumenten und Altertümern über die Zivilisation der Indianer, veröffentlichte eine Abhandlung über didaktische Malerei und die figurative Schrift der alten Mexikaner, in der er 120 Figuren oder Zeichen gesammelt hat, die er mit großer Sorgfalt erklärt, indem er den phonetischen Wert jedes einzelnen von ihnen bestimmt, entweder anhand von Beispielen oder mit Hilfe der grammatischen Analyse und des Vokabulars. Fußnote 4. Fußnote 4. Gedruckt von Paul Dupont. Paris, 1851, 8. Auflage, Buch 7, 128 Seiten. Dieser Bericht ist Baron Gros. gewidmet dem ehemaligen Geschäftsleiter in Mexiko, Mitglied der Wissenschaftlichen Kommission Mexikos, der als Senator starb, Ende 1869. Der Autor dieser Erinnerung hat nur einige Kopien verteilt, und ich bin dankbar um die ich besitze. Diese Liste, bestehend aus 22 Vokalen oder Diphthonge, und 98 Silben, die mit einem Konsonanten beginnen, ist offensichtlich unvollständig, aber sie hat Aubin. gedient, um die Bedeutung verschiedener Orts- und Personennamen zu begründen. So hat das Kopieren der topografischen Figuren von Nahuatl und Nahuatl zu Beginn der Blattseiten 26 und 33 des Codex Vergara. angegeben, die Deutung dieser beiden Namen, gleichzeitig mit der Bedeutung der Namen der ersten 12 Herren, oder des Stadtoberhaupt jeder dieser Orte. Fußnote 5. Fußnote 6. Fußnote 5. Nahuatl bedeutet Zaun, Nahuatl des Tempel, Nahuatl. Fußnote 6. Nahuatl bedeutet Ort, Nahuatl, wo, Weite, Nahuatl, Dinge gemacht werden, Nahuatl. Ich gehe sofort auf die Beschreibung von 2 Karten oder historischen Briefen ein, deren Originale er besitzt, und von denen er nicht ohne Grund glaubt, dass sie Dokumente des didaktischen Genres sind, die für Kinder bestimmt sind. Die erste, auf marinierte Haut gemacht, wurde von Aubin. als Mapatlochin dämonisiert, annehmend den Namen des ersten Königs von Texcoco. Es ist 1 Meter lang, 275 Millimeter lang und 315 Millimeter breit und repräsentiert 1. Die 6 Höhlen von Texcoco, die zuerst von den Chichimecas Stämmen bewohnt wurden. Nahuatl und Nahuatl. 2. Die 3 Hauptstädte der Lagunen. Nahuatl oder Mexiko und Nahuatl. 3. Die Gründung der Chichimecas Stämme in Nahuatl. 4. Die genealogische Abfolge der Techcucanos Herrscher von Nahuatl oder Nahuatl zu Nahuatl oder Nahuatl, ein Verbündeter des Cortés. Fußnote 7. Fußnote 7. Die Herrscher von Texcoco waren Nahuatl und Nahuatl. Vor Nahuatl hatten die Chichimecas als Anführer Nahuatl oder
Nahuatl-Teil und Nahuatl-Teil gehabt. Die zweite Karte, genannt Nahuatl-Teil, auch mit dem Namen eines wichtigen Charakters, ist auf indigenem Papier gemacht und enthält, umfangreicher als die erste, den Lebenslauf, zunächst nomadisch und später sesshaft, der Chichimecas. Es zeigt besonders den Königshof von Texcoco unter der Regierung von Nahuatl-Teil und Nahuatl-Teil, die zwei wichtigsten Monarchen des Königreiches von Nahuatl-Teil, mit dem königlichen Rat, den Titeln der Hauptoberhäupter oder Herren, den Räumen des Palastes bestimmt für die Angelegenheiten des Krieges, der Finanzen, der Gerechtigkeit, der Wissenschaften, der Musik und so weiter, sowie der herrschaftlichen Bevölkerungen, und jene von Abstammung. Es gibt auch einige Jahreszahlen darin. Diese Karte ist offensichtlich von höherer Qualität als die Karte Nahuatl-Teil und ist für versierte, kundige Leser gedacht. Diese beiden Dokumente, die sich durch die Finesse ihrer Zeichnung auszeichnen, können mit unseren Tabellen oder Plänen verglichen werden, in denen die Darstellung selbst und die Inschriften unterschieden werden. Dies sind im Allgemeinen isolierte, aber ausreichende Begriffe, um die allgemeinen Prinzipien der graphischen Kunst zu erkennen, denen sie entsprechen. Neben den Zahlen, die zur Darstellung des Themas jeder Karte beitragen, gibt es Zeichen, die Namen von Personen, von Orten oder Jahreszahlen angeben. Einige Anmerkungen in Nahuatl, die mit europäischen Schriftzeichen geschrieben sind, erleichtern die Interpretation der Gemälde und zeigen diese mit dem Grad an Gewissheit, das jedes zweisprachige Dokument kennzeichnet. Aubin Hat diese Anmerkungen übersetzt und kommentiert, die bei seiner Untersuchung der figürlichen Schriften der alten Mexikaner sehr nützlich waren. Hier hinterlasse ich diese Schlussfolgerung. Die mexikanische Schrift ist im Allgemeinen phonetisch in den gewöhnlichen Zusammenstellungen und oft auch verwirrend ideographisch und symbolisch, während in den historischen oder administrativen Dokumenten der höheren Ordnung die figurative Schrift immer phonetisch ist. Sie ist nicht mehr ideographisch durch Verkürzung oder Unvermögen. Fußnote 8. Ich weiß nicht, ob diese Unterscheidung aufgrund der Art oder der Bedeutung des Quellenmaterial als richtig angesehen werden kann. Um diesbezügliche Zweifel zu vermeiden, wäre eine vergleichende Untersuchung von Manuskripten verschiedener Genres, Sorten und aus verschiedenen Epochen notwendig. Wahrscheinlich würde es viele Beweise für die sukzessive Verwandlung der Schrift geben, die symbolisch und ideologisch am Anfang, später silbisch oder phonetisch werden sollte, um schließlich, wie ich bereits angedeutet habe, rein wörtlich zu werden. Aber diese Dokumente fehlen, und derzeit ist diese Untersuchung nicht möglich. Fußnote 8. Mémoire sur la peinture didactique et l'écriture figurative des anciens Mexicains. Seite 34. Ich habe noch einen Hinweis zu machen. Aubin Hat versäumt anzugeben, in welchem Sinne die Zeichen des mexikanischen Schreibens gelesen werden sollten. Vermutlich fehlten ihnen ausreichende Daten, um eine Meinung, Beurteilung, zu äußern, und um zu vermeiden, vorsichtige Fragen, Unsicherheiten. Wie dem auch sei, das Buch von Aubin ist ein doppelt bemerkenswertes Werk. Durch die Methode der rigorosen Analyse und durch die einprägsame Art seines Stils, die manchmal, wie man erkennen muss, aus müßiger Lektüre hervorgeht. Angefragt von allen Gelehrten, die sich für mexikanische Antiquitäten interessieren, wurde dieses Gedenken, Erinnerung, niemals an den Handel übergeben, wie es von seinem Autor gedruckt wurde. Aber es ist teilweise in den Archiven der Société américaine de France. wiedergegeben worden, sowie im Prolog der Histoire des nations civilisées du Mexique et de l'Amérique centrale. während den
siècle antérieur à Christophe Colomb. Und so weiter, von Abbate Brasseur de Bourbourg. Fußnote 9. Fußnote 10. Fußnote 11. Die Überlegungen, die der Autor in dieser Einleitung über die Schriften der alten Mexikaner macht, fügen dem bereits erworbenen Wissen keine Neuheit hinzu, oder modifizieren zumindest den Stand der Dinge. Fußnote 9. Abgesehen von den Punkten, die ich analysiert habe, enthält dieses Buch am Anfang eine Zusammenfassung des Katalogs der Manuskripte und der antiken Objekte, aus denen die Sammlung des Aubin besteht. Ich erfahre, dass der Teil, der sich auf die figurative, bildliche Schrift der alten Mexikaner bezieht, deren Druck 1866 begann und fast sofort unterbrochen wurde, gerade wieder aufgenommen wurde und bereits bei der Imprimerie Nationale in Druck ist, mit einigen wichtigen Ergänzungen. Fußnote 10. Siehe zweite Serie, T1, Seiten 283 bis 295. Fußnote 11. Paris, gedruckt von Arthur Durand 1857 bis 1859, viertes Band, in 8. Auflage. Später versuchte derselbe Autor, als er das Manuskript Troineau veröffentlichte, mit Maya zu schreiben, was Aubin mit Nahuatl geschrieben hatte. Fußnote 12. Man hätte erwarten können, dass Abbate Brasseur durch die Analogie oder wahrscheinlich gemeinsame Herkunft der beiden Sprachen und sicherlich auch der graphischen Systeme die Methode der Maya erklären und folglich die Untersuchungen des Aubin erweitern, wenn nicht vollständig machen könnte. Aber die seltsamen Ergebnisse, zu denen er von seiner Einbildungskraft geführt wurde, sind bereits bekannt. Ich werde also nicht auf jene Werke bestehen, die lange Zeit verurteilt wurden. Fußnote 13. Fußnote 12. Imprimerie Impériale 1869 und 1870, zweites Band, in 4. Auflage. Fußnote 13. Siehe meine Kritiken in der Revue archéologique März 1870 und Oktober 1871 und auch in der Polybiblion zweite Reihe, T6, Seiten 302 bis 317. Ich beeile mich, zur Untersuchung eines neueren Werkes von Léon de Rosny zu kommen, mit dem Titel Essai sur le déchiffrement de l'écriture hiératique de l'Amérique centrale. Fußnote 14. Laut dieser Studie würde das Schreiben der alten Yucatecos, oder mayas, zwei verschiedene Formen darstellen. Fußnote 14. Der Druck, der am 22. November 1875 begonnen wurde, wurde im Juni 1882 abgeschlossen, obwohl der Titel trägt Paris, Maisonneuve et Compagnie 1876. Diese Arbeit, in Großformat mit 2 Kolumnen, 60 Seiten und 19 Tafeln, hatte eine Auflage von 200 nummerierten Exemplaren und wurde in Band 2, zweite Reihe, der Archive von der Société américaine de France reproduziert. Die Hieroglyphenschrift, das ist eines der Denkmäler und die hieratische, priesterliche, Schrift oder die Manuskripte. Der Verfasser, geneigt, das graphische System, der mayas, mit dem der Ägypter zu identifizieren, würde gern eine dritte Form annehmen. Und das, was er vorschlägt, heißt demotische,
aufs Volk bezogene oder geläufige Schrift. Léon de Rosny. Hat hauptsächlich die zweite Form anhand von 3 Manuskripten studiert. Der Dresdener Kodex, reproduziert in Lord Kingsborough. Sammlung. Das Manuskript Nummer 2, der Bibliothèque nationale. im Jahre 1864 im Auftrag der Regierung fotografiert und der Troano Codex. veröffentlicht von Abbate Brasseur de Bourbourg. Léon de Rosny. präsentiert zuerst die Liste der Zeichen der 20 Tage des Yucatán. Monats mit zahlreichen Varianten und reproduziert dann, gemäß des Diego de Landa. die Zeichen der 18 Monate des Jahres und des Maya-Zyklus von 52 Jahren. Er geht dann zum Studium der amerikanischen Ikonographie, Deutung von Bildinhalten, Figuren und Symbole, in Bildern der antiken und christlichen Kunst, über, und untersucht nacheinander die Darstellungen des Zyklus, der Sonne, des Mondes, des Sterns, des Feuers, des Wassers, der Erde, der Tiere, und so weiter. Es erweitert den Rahmen, es umfasst die Bilder von Yucatán. und Mexiko. Dann kommen einige Wertschätzung für Religion und Anbetung, sowie über die Sprachen und die Zivilisation von Mittelamerika. Dieser letzte Teil scheint mir etwas überladen und ist manchmal vom Hauptthema getrennt, auf das der Autor jedoch in den letzten Kapiteln seines Buches zurückkommt, indem er sich insbesondere mit dem Maya-Kalender und der Catúnica. Schrift beschäftigt. Er kommt zu dem Schluss, dass diese Schrift besteht aus Bildzeichen, ideographischen Zeichen und phonetischen Zeichen. Léon de Rosny. Beendet ihr Buch mit besonderem Augenmerk auf die spezifischen Determinanten, bestimmenden Faktoren, der Polyphonie, Mehrstimmigkeit, bestimmter Buchstaben. Abgesehen von diesen allgemeinen Überlegungen, die von der Forschung des Autors zeugen, gibt es in diesem Werk nichts, das der Auslegung hieratischer Begriffe oder Zeichen gewidmet ist. Es ist notwendig zu kommen, zu einer neuen Publikation von Léon de Rosny. zu den Dokumenten, Écrit de l'Antiquité américaine. um zu warnen vor einem Fortschritt in seinen Studien, bezüglich der Entschlüsselung der Yucatec. Schrift. Fußnote 15. Darin enthüllt er, dass er bei einem Ausflug, den er in Spanien und Portugal 1880 gemacht hat, im Archäologischen Museum von Madrid ein Maya-Manuskript gefunden hat, das möglicherweise Hernán Cortés. gehörte, und dieses durch Fotografie reproduziert hat, und aus diesem Grund wird dieses genannt. Codex Cortesiano. Die Untersuchung dieses Dokuments, welches Léon de Rosny. 1883 veröffentlichte, in vollem Aufwand, endet mit allen Zweifeln an der Anordnung der Yucatecos. Buchstaben. Fußnote 16. Der Autor stellt fest, dass diese Zeichen von links nach rechts gelesen werden müssen, basierend auf der Tatsache, dass die ersten 4 Zeilen von 6 Blättern, die er sorgfältig studierte, die Zeichen des 52 Jahre Zyklus darstellen, der in dieser Reihenfolge angeordnet ist. Fußnote 15. Diese 1882 veröffentlichte Sammlung, klein in 4. Auflage, 48 Seiten und 12 Blätter, enthält die folgende Beschreibung. 1. Einer mexikanischen topografischen Karte. 2. Einen Grabstein, der 2 Arten repräsentiert: Dolichocephalicus. Langschädel, symmetrisch lange, schmale Schädelform, und Brachycephalus.
Deformation des Schädel an der Kranznaht. 3. Von 4 in Stein gemeißelten Gatun. Exemplaren. 4. Der Codex Corlesiano. mehr ein Anhang, der einem Basrelief, Wandbildhauerei-Kunst, gewidmet ist, das das Ethnographische Museum von Basel besitzt, hier Basrelief von Yucatan Bernoulli. genannt, mit dem Namen des jungen Direktors des Museums, der so früh der Wissenschaft entrissen wurde. Fußnote 16. Dieser Band, klein in 4. Auflage, enthält eine Einführung von 49 Seiten, das Faksimile, eine exakte Nachbildung eines Druckerzeugnisses oder Bildes, des Kodex, mit 42 Tafeln. Und ein Vokabular der hieratischen, priesterlichen, Schrift, aus Yucateca. mit 26 Seiten. Als nächstes gibt es die Erklärung eines Blattes namens Bild des Backup. oder Götter der 4 Himmelsrichtungen. Bestimmen Sie diese Punkte nicht ohne Zögern, auf folgende Weise. Navatl-Teil, Westen, im oberen Teil des Gemäldes. Navatl-Teil, dies, unten. Navatl-Teil, Süden, nach links. Und Navatl-Teil, Norden, nach rechts. Ich weiß nicht, ob diese Entschlossenheit stimmt, aber es ist eine Tatsache, dass wir vor einer Darstellung des Maya-Kalenders stehen. Das zentrale Gemälde enthält die Namen der 20 Tage des Monats. In den Winkeln sind 18 Monate von 4 in 4 angeordnet. Außer in der oberen rechten Ecke, wo es 6 Monate sind, um die Rechnung zu vervollständigen. Schließlich werden auf jeder Seite 13 Punkte gezeichnet, die die 4 Wanderungen der 52-jährigen chronologischen Periode anzeigen. Ich werde nicht mehr auf dieses Dokument bestehen, ich werde mich nur an die Punkte erinnern, die sich auf das Schreiben von Yucatec. beziehen, über das Léon de Rosny. Sicherheit zu haben scheint. Nämlich den Sinn, in dem die Schriftzeichen gelesen werden sollten, das heißt von links nach rechts, und die Interpretation gewisser Zeichen, hauptsächlich der 4 Himmelsrichtungen. Er bittet die Wissenschaftler, sich zu äußern und zu erklären, ob sie ihre ersten Untersuchungen für richtig halten. Diese Frage scheint zu zeigen, dass der Autor noch immer Zweifel hat, und vielleicht werden weitere Beweise benötigt, um seine Behauptung zu stützen. Aber ich glaube nicht, dass irgendjemand seine Methode, Schritt für Schritt zu gehen, angreifen kann, vom Bekannten zum Unbekannten überzugehen, und es nicht als wahr, sondern als deutlich bewiesen akzeptieren kann. Ich sollte hinzufügen, dass mehrere Wissenschaftler, Cyrus Thomas, Brinton, C.H. Rao und Förstmann, mit der Meinung des Léon de Rosny. übereinstimmen. Bis jetzt hat die Forschung über den Ursprung der graphischen Kunst in Amerika keine sehr zufriedenstellenden Ergebnisse erbracht. Es scheint jedoch kein Zweifel daran zu bestehen, dass die Mexikaner in fernen Zeiten, um die Erinnerung an bestimmte wichtige Ereignisse in ihrer Geschichte festzuhalten, Fäden unterschiedlicher Farben verwendeten, die auf unterschiedliche Weise verknotet waren. Diese Fäden werden Navatl-Teil genannt, das heißt, die zählen, die erzählen. Boturini. Hat für sich selbst den Gebrauch dieser Methode verifiziert und erklärt, dass ich nach mehreren Durchsuchungen in einer Gegend der Republik, Tlaxcala, eine Probe des gedächtnisstützenden Werkzeugs entdecken kann, dessen Fäden sich durch die Zeit zersetzten und fast zerstörten. Wie auch immer. Diese Fäden lassen uns über die Ausrüstung der alten Peruaner nachdenken. Daraus könnte man vielleicht schließen, dass die primitiven Völker Südamerikas aus dem Norden kamen, oder zumindest Kolonien aus den nördlichen Regionen erhielten,
von denen einige ihrer Gewohnheiten angenommen worden sein müssten. Die Gemälde oder figürlichen Zeichen hätten somit die Fäden oder Quipos. Quechua. Knoten ersetzt. Das neue Verfahren hätte seinen Ursprung gehabt oder eine bestimmte Entwicklung erworben, unter den Toltecas. Nahuatl, der große Reformer, dessen geschickte Institutionen ihm den Eintritt in die Reihen der Götter einbrachten, gilt als der Erfinder der graphischen Kunst, aber es gibt keinen Hinweis auf den Moment oder Ort, an dem das zivilisierende Element entstand, und noch weniger auf die Ausrichtung, die seinem Fortschritt folgte. Hier ist also ein interessanter Punkt, der geklärt werden muss. Es bleibt mir nur übrig, die Ergebnisse meiner persönlichen Untersuchungen über die figurative Schrift der alten Mexikaner zu veröffentlichen. Die Methode dieses Schreibens wurde als akrologische Methode bezeichnet, das heißt, jedes Zeichen zählt im Lesen nicht mehr als für den ersten oder die ersten zwei Töne des Wortes, das ausgedrückt werden soll. Also, das Zeichen Nahuatl, Haus, wird gelesen Nahuatl. Nahuatl, Tontopf, ergibt Nahuatl oder Nahuatl. Und Nahuatl, Schmortopf, ergibt Nahuatl. Dies ist das allgemeine Prinzip, das seit langem anerkannt ist, aber nicht in allen Fällen anwendbar ist. Es gibt zwei Arten, die Wörter zu schreiben: ideographisch und phonetisch. Wenn die erste Methode befolgt wird, sind die Bilder oder Zeichen der Dinge real, wirklich, und haben eine Analogie zu unseren Rätseln. Die Hauptidee wird immer vollständig präsentiert, und der Rest ist ihr untergeordnet, und kann je nach Vorstellungskraft oder Können des Schreibers variieren, so dass es nicht möglich ist, jedem Zeichen einen konstanten Platz zuzuweisen. Der Name des dritten Königs von Mexiko, Nahuatl, Schild, der raucht, steht immer geschrieben, aber stattdessen wird sein Nachfolger, Nahuatl, Obsidianschlange, von einer Schlange dargestellt, die rechts Obsidianspitzen hat oder zu seiner Linken. Fußnote 17. Dies liegt daran, dass in ideographischen Ausdrücken alles in der Hauptfigur liegt, und ein wenig Übung ausreicht, um schnell und richtig zu lernen, sie zu lesen. Fußnote 17. Siehe Clavigero, storia antica del Messico, cavata da migliori storici spagnuoli e da manoscritti. und Dalle pitture antiche degli indiani. und so weiter, in Cesena. 1780, T2, Seite 192, Tafel 3, es gibt mehrere Ausgaben des Originals auf Spanisch, und Aubin, Mémoire sur la peinture didactique et l'écriture figurative des anciens Mexicains. Seite 35. Das gleiche gilt nicht für phonetisch geschriebene Wörter. Durch Multiplikation der Zeichen, die dazu dienen, sich an die Laute zu erinnern, ohne was zu sagen, zu dem Gedanken, der direkt mit dem Subjekt zusammenhängt, wird eine präzisere Beobachtung und eine Ordnung zur Erleichterung des Lesens in Betracht gezogen. Aber wie lautet die Reihenfolge? In welchem Sinn müssen die Wörter gelesen werden? Darin liegt die ganze Schwierigkeit. Dies ist das Problem, das es zu lösen gilt. Vielleicht wäre es angebracht, die Liste der verschiedenen Schriftgattungen der alten Mexikaner zu erstellen. Aber ohne darauf zurückzugreifen, ist es leicht vorstellbar, dass der Aufbau und die Reihenfolge der Abbildungen, je nach Art der Schrift variieren sollten. Für die topografischen Karten stimmten also die Indikationen, Anzeichen, natürlich überein mit den zu beschreibenden Stellen, während für eine Reihe von Tatsachen, für die Geschichte im Allgemeinen, das Verfahren gewissen, fast konstanten, Regeln unterlag. Clavigero. Sagt dazu, um seine Geschichte oder an allen
chronologisch geordnete Aufzeichnungen von geschichtlichen Ereignissen zu bilden, malten sie auf den Rand der Leinwand die charakteristischen Figuren der Jahre, in anderen so vielen kleinen Gemälden, und an der Kante jedes Rahmens das entsprechende Ereignis oder die entsprechenden Ereignisse. Und wenn sie viele Jahre lang nicht in einer einzigen Leinwand sein konnten, machten sie bei einer anderen weiter. Was die Reihenfolge betrifft, in der sie dargestellt wurden, war es für Historiker frei, sie von irgendeinem Winkel, von der Leinwand zu beginnen. Aber mit dieser Regel, nach dem, was ich in seinen Bildern beobachtet habe. Wenn der Maler im oberen Winkel der rechten Hand begann, ging er der unheimlichen Hand entgegen. Wenn es wie im gewöhnlichen im oberen Winkel der finsteren Hand begann, folgte es senkrecht nach unten. Wenn er das erste Jahr im unteren Winkel der finsteren Hand malte, ging er weiter nach rechts. Und wenn er im unteren Winkel der rechten Hand begann, ging er senkrecht nach oben. So dass sie nie von rechts nach links, oder im oberen Teil von links nach rechts, auf den Grund der Leinwand gemalt haben. Sie gingen nie auf die unheimliche oder auf die rechte Seite. Diese Methode der Mexikaner zu kennen, ist auf den ersten Blick bei einer Leinwand bekannt, die der Anfang und das Ende des historischen Gemäldes ist. Fußnote 18. Fußnote 18. Francisco Javier Clavigero, Storia Antica del Messico. T2, Seiten 192 bis 193. Edition auf Spanisch, Alte Geschichte Mexikos, Porrúa. Mexiko, 1971, dritte Auflage, Seiten 250 bis 251. Demnach kann man folgern, dass die alten Mexikaner ein Tuch oder ein Blatt Papier lasen, das ständig von rechts nach links geht, so gerade wie wir lesen, von links nach rechts gehend, wie das Zifferblatt einer Uhr. Dasselbe Verfahren wiederholt sich in der Darstellung des Zyklus oder der Periode von 52 Jahren. Dieser Zyklus wird durch einen Kreis dargestellt, der in 4 Teile unterteilt ist, von denen jeder 13 oder Nahuatl-Teil enthält. Um den Kreis sind von rechts nach links die 4 Zeichen der Jahre gemalt, die bis zum Ende der Periode 13 Mal in derselben Reihenfolge wiedergegeben sind. Diese Schriften sind: Nahuatl-Teil, ein Hase. Nahuatl-Teil, 2 Schilfrohr. Nahuatl-Teil, 3 Feuerstein, und Nahuatl-Teil, 4 Haus. In derselben Richtung lesen wir: Nahuatl-Teil, 5 Hasen. Nahuatl-Teil, 6 Schilfrohr. Nahuatl-Teil, 7 Feuerstein, und so weiter, bis zum Jahr Nahuatl-Teil, 13 Haus, das ist das letzte Jahr des Zyklus, und dessen Bild ist neben dem Zeichen des ersten Jahres, Nahuatl-Teil, 1 Kaninchen. Das gleiche passiert für das Jahr und für den Monat. Das Jahr wurde durch einen Kreis dargestellt, in dessen Mitte das Bild des Mondes in 18 Teile geteilt war. Jedes Abteil enthält ein Zeichen der 18 Monate des Jahres, die von rechts nach links in der Reihenfolge ihrer Reihenfolge gelesen werden. Nahuatl-Teil, und so weiter bis zum letzten Monat, Nahuatl-Teil, dessen Zeichen neben dem ersten, Nahuatl-Teil, steht. Dieser Kreis wurde, Nahuatl-Teil, Berechnung des Jahres, genannt, weil er die 18 Monate von jeweils 20 Tagen enthielt, also 360 Tage. Fußnote 19. Fußnote 19. Es ist bekannt, dass, um das Sonnenjahr zu vervollständigen, die Mexikaner 5 Tage genannt Nahuatl-Teil hinzugefügt haben. Der Monat wurde dargestellt durch einen in 20 Teile geteilten Kreis, in dem die Zeichen der Tage von rechts nach links gemalt waren. Nahuatl-Teil, und so weiter. Dieser Kreis wurde Nahuatl-Teil oder Berechnung des Monats genannt.
In der Mitte war das Zeichen des Monats dargestellt, der dargestellt werden sollte. Man muss zugeben, dass die alten Mexikaner die Schriftzeichen im Allgemeinen von rechts nach links geschrieben und gelesen haben. Wenn jedoch die Namen von Ort und Person untersucht werden, wird angemerkt, dass das Schreiben mehr oder weniger genau ist, abhängig davon, ob es ideographisch oder phonetisch ist. Im ersten Fall ist das Bild ausreichend. Zum Beispiel dient die Figur eines Kaninchens dazu, einen Prinzen, Nahuatl, zu nennen. Das Tier namens Nahuatl bezeichnet den 8. mexikanischen Monarchen. Eine Blume an 5 Punkten zeigt die Stadt Nahuatl, 5 Blumen. Eine Hand mit erhöhtem Kennzeichen, als wenn es gezählt wird, gibt den Namen von Nahuatl, Platz, wo es aufgezählt wird, das heißt, der Ort, wo die Chichimecas in Nahuatl angekommen sind, die Berechnung der Familien machten. Wenn die Schrift rein phonetisch ist, hören die Zeichen auf, ganze Wörter zu bilden und nur Silben zu reproduzieren, wie in dem Wort Nahuatl zu sehen ist, das von unten nach oben geschrieben und gelesen wird. Das gleiche passiert mit Nahuatl, Schlange oder Strudel, Wirbel der Wolken, Name einer mexikanischen Gottheit, die als solche dargestellt wird. Das untere Zeichen ist das der Wolke, Nahuatl, in Zusammenstellung, Nahuatl. Das mittlere ist ein Topf oder Tongefäß, Nahuatl, in Zusammenstellung, Nahuatl. Und das obere Zeichen ist das von Wasser, Nahuatl. Nahuatl wird von unten gelesen, während Sie, wenn Sie es auf und ablesen, Nahuatl bekommen würden, ein Wort, das in der Sprache sicher nicht gefunden wird. Die meisten Namen von Ort und Person sind ideographisch und phonetisch, also mit einer für eine Übergangszeit charakteristischen Mischung der beiden Systeme, undeutlich geschrieben. Daher sind die folgenden Wörter bei weitem nicht eine Silben- oder Lautkomposition. Nahuatl oder Nahuatl, derjenige, der einen oder mehrere Schilfrohre, Nahuatl, hält, Nahuatl. Der Name des ersten Königs von Nahuatl. Nahuatl, der Pfeil, Nahuatl, des Himmels, Nahuatl. Der Spitzname von Nahuatl, der 5. König von Nahuatl. Nahuatl, das Antlitz, Nahuatl, von Wasser, Nahuatl. Der Name des Nachfolgers von Nahuatl. Nahuatl, in oder zwischen dem Feigenkaktus, gebildet aus Nahuatl, Stein, und Nahuatl, Feigenkaktus. Nahuatl, Wohnsitz der Schlange, gebildet aus Nahuatl, in Zusammenstellung mit Nahuatl, sein Wohnsitz, und Nahuatl, Schlange. Der Name des Ortes, Nahuatl, der oben besprochen wurde, ist gegeben durch die Gruppierung von 4 Zeichen, wie hier zu sehen. Nahuatl, von Nahuatl, Lippen, Nahuatl, von Nahuatl, Weg, sind die ersten 2 Silben von Nahuatl, Tempel, in der Zusammensetzung, Nahuatl. Die letzte Silbe wird gegeben von Nahuatl, Zahn, in Zusammensetzung, Nahuatl. Das Partikel Ligatur, Nahuatl, wurde normalerweise nicht dargestellt. Diese Zeichen werden von unten nach oben und von links nach rechts gelesen. Im Gegenteil. Der Name eines anderen Ortes, Nahuatl, wird von oben nach unten gelesen, und ist folgendermaßen geschrieben. Das erste Zeichen ist Nahuatl, kommt von Nahuatl oder Nahuatl, Flagge. Das zweite, Nahuatl oder Nahuatl, kommt von Nahuatl,
Zahn. Das dritte, Nahuatl-Teil, kommt von Nahuatl-Teil, Ölsamen. Das vierte Zeichen steht für einen Ort, es ist der Oberbegriff für Stadt, Ortschaft. Das fünfte Zeichen ist schließlich eine Hand, aus der Wasser zu kommen scheint. Es ist der Ort, so sagt Aubin. wo Wasser gemacht, produziert oder manipuliert wird, Nahuatl-Teil. Diese letzten Silben sind mit den ersten beiden Formen, Nahuatl-Teil, verbunden. Die Anwesenheit des Zeichens, Nahuatl-Teil, Wasser, in Zusammensetzung, Nahuatl-Teil, war notwendig, damit Nahuatl-Teil gelesen werden konnte, und nicht Nahuatl-Teil, weil das nasale N vor einem Vokal verschwand, und die Kontraktion, Verengung, notwendigerweise Nahuatl-Teil erzeugte. In der Mitte der Karte, Nahuatl-Teil, befinden sich die beiden wichtigsten Herrscher des Reiches, der Chichimeca. von Nahuatl-Teil, von denen der erste, Nahuatl-Teil, zu seiner Rechten ist, und der zweite, sein Sohn, Nahuatl-Teil, auf der linken Seite ist. Die Dauer der Herrschaft eines jeden, wird mit den Zahlen über ihnen wie folgt dargestellt. 42 Jahre für Nahuatl-Teil und 44 Jahre für Nahuatl-Teil. Fußnote 20. Es gibt noch ein weiteres Datum, das höher oben auf Nahuatl-Teil geschrieben ist, und es ist derjenige, der das Datum der Zusammensetzung der Karte angibt. Es ist so gestaltet. Das sind 78 Jahre. Fußnote 21. Fußnote 20. Zwei Anmerkungen in Nahuatl, in europäischen Zeichen, lassen keinen Zweifel in dieser Hinsicht. Sehen Sie sie mit ihrer wörtlichen Übersetzung. Nahuatl-Teil, 42 Jahre alt, regierte Nahuatl-Teil. Nahuatl-Teil, 44 Jahre herrschte Nahuatl-Teil. Chimalpajin. Gibt der Herrschaft dieser beiden Prinzen die gleiche Dauer, dazu mehr, Sahagún. gibt vor, dass Nahuatl-Teil 71 Jahre und Nahuatl-Teil, sein Sohn, 53 Jahre alt sei. Fußnote 21. Die Anmerkung, die dieses Datum begleitet, sagt Nahuatl-Teil. Nahuatl-Teil wurde vor 78 Jahren geboren. Nachdem dieser Prinz geboren wurde, nach Chimalpajin. im Jahre 1465, musste das Gemälde im Jahr 1542 oder 1543 komponiert werden. Auf Nahuatl-Teil sind 7 Punkte markiert, die auf 140 Jahre hinweisen, aber die Estita. Notation auf der Seite ist fast vollständig verschwunden. Es muss so gedacht worden sein. Nahuatl-Teil. Nahuatl-Teil wurde vor 140 Jahren geboren. Dieser Prinz wurde 1402 geboren, was vortrefflich stimmt. Das Zeichen der 20er Jahre, das hier durch ein Gemälde oder ein Türkis dargestellt wird, das von einer Chorneere gekrönt wird, wurde auch in den Gemälden durch eine Fahne vertreten, wie von Clavierero. angezeigt. Diese Schaustellung zeigt, dass in verschiedenen Genres von Dokumenten, wie historische Karten, astronomische Karten und andere, die alten Mexikaner von rechts nach links geschrieben haben. Dass die Buchstaben manchmal ideographisch und manchmal phonetisch waren, hauptsächlich in Orts- und Personennamen. Was die Darstellung der ideographischen Merkmale anbelangt, scheint es, dass es keine festen Regeln gab, und dass ihre Lektüre leicht möglich wäre. Und schließlich, dass die phonetischen Zeichen, manchmal von rechts nach links, manchmal von links nach rechts, von oben nach unten oder von unten nach oben, angeordnet wurden,
ohne dass man den wahren Grund erkennen konnte, der sie dazu brachte, die eine oder andere Platzierung anzunehmen. Es wäre schwierig und tollkühn, mit solchen Daten eine absolute Regel anzugeben. Jedenfalls neigt alles dazu, zuzugeben, dass der allgemeine Sinn des Schreibens von rechts nach links sein sollte. Die einzige Schlussfolgerung, die aus den vorhergehenden Beobachtungen gezogen werden kann, ist, dass das Studium der figürlichen Schrift der alten Mexikaner immer noch große Schwierigkeiten bereitet. Meiner Meinung nach kann diese Studie nur fortschreitend und dank der Ausdauer durchgeführt werden, die Groteffend, E. Bernuf, Rawlinson, Oppet und andere der Entschlüsselung der Keilschriften gewidmet haben, oder derjenigen, die Champollion bei der Interpretation der ägyptischen Hieroglyphen gezeigt hat. Die Aufgabe ist zweifellos groß, aber es wird möglich sein, sobald eine große Anzahl von Materialien gesammelt wurde, und insofern, als man mit Hilfe von veröffentlichten Gemälden oder Ausdrucken, ein hinreichend vollständiges Verständnis besitzt, der von den Mexikanern in der Vergangenheit verwendeten figürlichen Zeichen. Die Eroberer zerstörten die schriftlichen Monumente der besiegten Menschen, verboten ihre Sprache, und erzwangen den Gebrauch von Spanisch. Wer sich weigerte, es zu benutzen, wurde den strengsten Strafen ausgesetzt. In jedem Fall, in der Privatsphäre, wurde sich weiterhin in Nahuatl ausgedrückt, und deshalb wird diese Sprache, die von einer Zeit zur anderen übergeht, heute noch in unzähligen Regionen der Mexikanischen Republik gesprochen. Es kann tatsächlich gehört werden in den Staaten von México, Tlaxcala, Guerrero, Puebla, Jalisco, Sinaloa, Chihuahua, San Luis Potosí, Colima. In einem Teil von Durango, in der Küstenzone des Staates Michoacán, und in verschiedenen Lokalitäten in Oaxaca, Veracruz, Chiapas, Tabasco, und sogar Guatemala, Nicaragua und San Salvador. Fußnote 22. Die Lebenskraft der Sprache der Besiegten wird auch durch die zahlreichen Leihwörter bestätigt, die die Eroberer oder ihre Nachkommen von ihr erhalten haben mussten. Ganz zu schweigen von den Ortsnamen, die sich kaum verändert haben. Die Sprache ist heute, auch in der Hauptstadt selbst, gemischt mit unzähligen Begriffen aus dem Nahuatl, denen die Textur spanischer Wörter gegeben wurde. Fußnote 22. Siehe Pimentel, beschreibende und vergleichende Tabelle der indigenen Sprachen von Mexiko, 2. Band, 8. Auflage, Mexiko, 1874 und 1875, T1, Seiten 5 und 6. Die Indianer wurden dazu gezwungen, Spanisch zu lernen und Spanisch zu sprechen. Durch eine Art phonetischer Übersetzung nutzten sie diese zur Reproduktion der Nahuatl-Sprache und verfassten wichtige Schriften. Diese willkürliche Methode, die sich mehr oder weniger dem Charakter der mexikanischen Sprache anpasste, führte dazu, dass jeder Autor seine besonderen Regeln schuf. Dies führte notwendigerweise zu sehr vielen orthografischen Unterschieden, die das Lesen dieser Schriften extrem schwierig machen, besonders wenn es um Orts- oder Personennamen geht. Sie sind jedoch wertvolle Dokumente für die Linguistik, Geschichte, Archäologie und die Wissenschaften im Allgemeinen. Daher ist es nützlich, sie zu studieren und diejenigen zu drucken, die noch im Manuskriptstatus sind. Ihr Wissen muss die Grundlage für Untersuchungen einer extrem hohen Ordnung sein, wie Fragen der Herkunft von Rassen, von Sprachen und so weiter. Vor allem ist es wichtig für jeden, der die Geschichte von Mexiko intensiv kennenlernen und die Nahuatl-Sprache perfekt beherrschen möchte. Diese ernsthaften Probleme haben die Aufmerksamkeit der Wissenschaftler seit mehreren Jahren auf sich gezogen, und Wissenschaftler von der anderen Seite des Atlantiks haben ihnen interessante Werke gewidmet. In der Tat,
in einem wichtigen Werk mit dem Titel Die Geographie der Sprachen und der ethnographische Brief von Mexiko Don Manuel Orozco. und Berra. hat die Notwendigkeit einer Klassifizierung der Sprachen demonstriert, anhand ihrer Analogien und der Verwandtschaft der meisten von ihnen. Fußnote 23. Die Liste, die er erstellt hat, umfasst 11 Sprachfamilien, mit 35 Sprachen und 69 Dialekten, sowie 16 Sprachen, die er nicht klassifizieren konnte, also insgesamt 120 Sprachen, zu denen 62 fehlende Sprachen hinzugefügt werden müssen, was insgesamt 182 verschiedene Sprachen ergibt. Eine prächtige Anzahl, sagt der Autor angesichts des Raumes, auf den sie sich erstrecken. Die 11 Sprachfamilien sind Fußnote 23. Die Geographie der Sprachen und ethnographischer Brief von Mexiko, vorangegangen von einem Aufsatz über die Klassifizierung der gleichen Sprachen und Hinweise für die Einwanderungen der Stämme. Mexiko, 1804, klein in 49, 392 Seiten, und eine Karte. Mexicano. 5 Sprachen. 6 Dialekte. Otomí. 1 Sprachen. 2 Dialekte. Huaxteca Maya Quiche. 9 Sprachen. 10 Dialekte. Mixteca Zapoteca. 5 Sprachen. 19 Dialekte. Matlatzinca. 2 Sprachen. 1 Dialekte. Tarasco. 1 Sprachen. 1 Dialekte. Opata Tarahumara Pima. 8 Sprachen. 16 Dialekte. Apache. 1 Sprachen. 6 Dialekte. Seri. 1 Sprachen. 2 Dialekte. Guaycura. 1 Sprachen. 4 Dialekte. Cochimi. 1 Sprachen. 3 Dialekte. Insgesamt 35 Sprachen. Insgesamt 69 Dialekte. Orozco. Präsentiert dann eine Studie über die Pilgerfahrten der alten Stämme, die Mexiko bewohnt haben, und beklagt, dass der Mangel an historischen Dokumenten es ihm nicht erlaubt hat, seinen Angaben eine größere Genauigkeit zu geben. Schließlich beendet er seine Arbeit mit der Geographie der Sprachen von Mexiko, verteilt nach Orten in jeder Provinz. Es ist der umfangreichste und wichtigste Teil eines Werkes, dem ein gut etablierter ethnographischer Brief beigefügt ist. Zweifellos erlauben uns das Buch des Orozco. und Berra. nicht endgültige Schlüsse zu ziehen, aber es hat den Vorzug, den wahren Weg eingeschlagen zu haben und die ersten Meilensteine in einem ebenso unermesslichen wie schwer zugänglichem Gebiet der Erforschung gesetzt zu haben. Francisco Pimentel. Scheint in dieser Frage einen Schritt weiter gegangen zu sein, indem er seine deskriptive und vergleichende Tabelle der indigenen Sprachen von Mexiko veröffentlichte, 2 Bände, 1862 und 1865. Der erste Band enthält das Studium von 12 Sprachen, der zweite umfasst 44 Sprachen, von denen 15 den alten mexikanischen Besitzungen des Nordens entsprechen. Einige Jahre später, 1874 bis 1875, erneuerte Francisco Pimentel. seine Arbeit und die Öffentlichkeit durch das Hinzufügen eines Untertitels, nämlich der Abhandlung über mexikanische Philologie, Sprachwissenschaft, und die zweite Ausgabe erwähnt dies. Es ist ein Fall von übertriebener Bescheidenheit, da das Werk vollständig modifiziert wurde, und sein Autor das Recht hat zu behaupten, dass er ein neues Buch produziert hat. In der Tat unterdrückte es alles, was zu allgemein war,
um streng auf das besondere Studium der Klassifizierung der Sprachen von Mexiko beschränkt zu sein. Seine Arbeit ist prägnanter, begrenzt das Problem und deutet auf die Möglichkeit hin, alle Sprachen eines Tages zu einem primitiven Typus zusammenzufassen, dessen Spuren notwendigerweise in den zahlreichen Sprachen zu finden sind, die über das mexikanische Territorium verteilt sind. Fußnote 24. Inzwischen hat Francisco Pimentel, in einer Gruppe namens Mexicano Ópata, 9 Familien mit 55 Sprachen zusammengeführt. Fußnote 24. Um die Sprachen besser zu vergleichen und um die morphologische Klassifikation leichter zu etablieren, hat Francisco Pimentel, eine einheitliche Orthographie eingeführt, deren Nachteil es ist, die Begriffe ein wenig zu verzerren und sich von den in jeder Sprache geschriebenen Texten zu trennen. Diese Familien sind 1. Die Mexicana, Familie mit 2 Sprachen Náhuatl, oder Mexicano, in verschiedenen Orten der Republik und in Guatemala, das 7 Dialekte umfasst. Das Concha, oder Concho, in Chihuahua, das Sinaloense, in Sinaloa, das Mazapil, in der Nähe von Zacatecas, das Jalisayense, im Bundesstaat Jalisco, das Agualulco, in der Nähe von Tabasco, das Pipil, in Guatemala und das Niquirán, in Nicaragua. Die zweite Sprache dieser Sprachfamilie ist Cuitlateco, gesprochen im Bundesstaat Guerrero, und das Francisco Pimentel, hier mit seinen Zweifeln platziert. 2. Die Ópata-Pima, Sprachfamilie mit 19 Sprachen, von denen die meisten Dialekte haben. Diese Sprachen sind das Ópata, oder Teguima, im Zentrum von Sonora, das Jova, in Sonora, und Chihuahua, das Tepehuano, in Durango, Jalisco, Chihuahua, Coahuila, und Sinaloa, das Yuma, am Ufer des Colorado, das Sobaipure, in Sonora, das Tarahumara, im westlichen Teil von Chihuahua, das Guasave, oder Bacoregue, in Sinaloa, das Colotlan, in Jalisco, das Huichol, in Jalisco, das Acaxi, oder Topia, im Bundesstaat Durango, das Eudef, oder Eve, in Sonora, das Pima, oder Nebom, im Zentrum von Sonora, und an den Grenzen zu den Vereinigten Staaten. Das Pápago, im westlichen, Sonora, das Cahuenche, in Sonora, nahe der Mündung des Colorado, das Julime, in Chihuahua, und Coahuila, das Caíta, in Sinaloa, hauptsächlich an den Ufern des Yaqui, und
Mayo, das, Cora, oder, Chota, im Bundesstaat, Jalisco, das, Tubar, in, Chihuahua, das, Zacateco, in, Zacatecas, 3. Die Comanche Shoshone, Sprachfamilie, mit 13 Sprachen, das, Comanche, auch genannt, Yetan, Nauni, Paducah, und so weiter, die in den Vereinigten Staaten, zwischen, Texas, und, Nuevo México, gesprochen werden. Das, Caigua, Nachbar des, Comanche, und diesem sehr ähnlich. Das, Shoshone, das, Huiginash, nahe der Quelle des, Missouri, und, Columbia, das, Utah, am Ufer des gleichnamigen Sees. Das, Paiutah, in der Nähe des, Colorado, das, Chemege, nördlich von, Colorado, das, Caguillo, nahe dem Pazifik. Das, Quechi, das, Netela, das, Keith, das, Fernandeño, in, California, und das, Moqui, im Territorium des, Río Colorado, 4. Die Sprachfamilie, Tejana, die nur die, Texano, oder, Coahuilteco, umfasst, wird in den Provinzen, Texas, und, Coahuila, gesprochen. 5. Die Sprachfamilie, Querezuni, mit 5 Sprachen. Das, Querez, das, Tesuque, das, Taos, das, Gemez, im Gebiet des, Río Grande, und das, Zuni, oder, Cíbola, hauptsächlich im Gebiet des, Río Colorado, 6. Die Sprachfamilie, Muchun, in, Alta California, ist in 5 Sprachen aufgeteilt. Das, Muchun, das, Rumsen, das, Achastli, das, Soledad, und das, Costeño, 7. Die Sprachfamilie, Guaycura, in, Baja California, mit 5 Sprachen. Das, Guaycura, das, Aripa, das, Uchita, das, Cora, und das, Concho, oder das, Lauretano, 8. Die Sprachfamilie, Cochimilaimon, im Norden von, Baja California, besteht aus 2 Sprachen. Das, Cochimí, und das, Laimon, 9. Die Sprachfamilie, Seri, in, Sonora, besteht aus 3 Sprachen. Das, Seri, das, Guayma, und das, Upanguayma, indem er das, Tarasco, Bundesstaat, Michoacán, von Nahuatl trennt, mit dem es keine andere Analogie hat, außer das des Nummerierungssystems wie Gesimalsystem, in beiden Sprachen, verbindet, Francisco Pimentel, das, Tarasco, mit 3 anderen Sprachen. Das, Guave,
gesprochen von den benachbarten Stämmen der Lagunen von Tehuantepec, das jetzt ausgestorbene, Chiapaneco, dessen geografische Lage einen Grund für Untersuchungen darstellt. Und schließlich das, Chorotega, gesprochen in Nicaragua. Der Autor hat es nicht für angebracht gehalten, diese Sprachen in einer einzigen Sprachfamilie zu vereinen. Auf der anderen Seite hat es sich bei der Gruppierung von 11 Sprachen bejahender gezeigt, die in den Bundesstaaten Puebla, Oaxaca, und Guerrero, gesprochen werden, und mit ihnen eine Familie namens Mixteco-Zapoteca. bilden. Diese 11 Sprachen sind Mixteca, mit 11 Dialekten, Zapoteca, mit 8 Dialekten, Chuchon, mit 2 Dialekten, Popoloca, Cuicateco, mit 2 Dialekten, Chatino, Papabuco, Amuzgo, Mazateca, mit 2 Dialekten, Xolteca, und Chinanteca. im dritten und letzten Band analysiert Francisco Pimentel, die Sprachen von 6 anderen Familien. Zoque Mije, Matlatzinca, Maya, Totonaca, Otomí, Und Apache, die Sprachfamilie Zoque Mije, in den Bundesstaaten Chiapas, Oaxaca, und Tabasco, umfasst das, Zoque, das Mije, und das. Tapijulapa, Die Sprachfamilie, Matlatzinca, auch Pirinda, genannt, hat im Bundesstaat Michoacán, nur das Matlatzinca, mit mehreren Dialekten. Die Sprachfamilie Maya, in Yucatán, enthält 20 Sprachen. Maya, Punctung, Lacandón, Petén, Chanaval, Chol, Chorti, Cachi, Ixil, Cosó, Quiché, Sutujil, Cachiquel, Sotzil, Tecendal, Mame, Poconchi, H, Huaxteca, Und Jaitano, die Sprachfamilie Totonaca, im Bundesstaat Veracruz, hat nur das, Totonaca, das in 4 Dialekte unterteilt ist. Die Sprachfamilie Otomí, in den Bundesstaaten Querétaro, Michoacán, México, Puebla, und so weiter umfasst 5 Sprachen. Das, Otomí, das, Serrano, das, Mazagua, das Pame, und das. Yonaz, Die Sprachfamilie Apache, hat nur eine Sprache, das, Apache, mit 8 Dialekten. Neben den Sprachfamilien erwähnt, Francisco Pimentel, das, Chontal, das gesprochen wird in den Staaten von Guerrero, Oaxaca, Tabasco, und in Guatemala, und Nicaragua, plus 2 Sprachen in Nicaragua, das Guave, und das, Chiapaneco, deren Klassifikation schwierig zu begründen ist, aber im zweiten wählend versucht worden war. Zum Schluss denke ich sollte die folgende Passage zitieren, die dem Prolog entspricht, Seiten 9 bis 11, in dem der Autor die Wichtigkeit seiner Arbeit perfekt angedeutet hat. Ich habe die verschiedenen Fehler korrigiert, die von mehreren Grammatikern gemacht wurden, die indigene Sprachen mit Formen verfälschten, die nicht ihre eigenen sind, oder diejenigen weglassen, die wirklich zu ihnen gehören.
Ich habe mich nicht damit begnügt, diese Fehler anzuzeigen. Ich habe sie vor allem anhand von Notizen überprüft. Ich habe, soweit möglich, die Grammatiken, die es in mehreren Sprachen nicht gab, besonders die des Mije, und die des Comanche, wiederhergestellt. Zum ersten Mal trafen sie sich in einer Gruppe, die ich Mexicano o Pata. nenne, es sind 9 Sprachfamilien. Bei diesen Sprachfamilien war die Analogie der 3, der, Azteca, der o Pata Pima, und der, Comanche, wegen der, o Pata Pima. fast vollständig unbekannt. Buschmann hatte nur 4 Sprachen verglichen, und von Comanche, war die Grammatik nicht bekannt. Zu den Sprachen der Mexicano o Pata, Gruppe gehört das, Seri, das den Linguisten fast unbekannt ist, nicht nur in Europa, sondern auch in Amerika. In Bezug auf das, Mexicano, im Besonderen, habe ich erklärt, was mit seinen Dialekten zusammenhängt. Und ich habe nachgeprüft, dass es dem sogenannten Nahuatl entspricht, und sich von dem sogenannten Chichimeco, unterscheidet. Von der Sprachfamilie Sonorense, oder o Pata Pima, habe ich es geschafft, bis zu 7 Grammatiken zu analysieren und zu vergleichen, das Piuma, zu dieser Sprachfamilie gehört, gegen die Meinung einiger Indianer, und auch eine unbekannte Sprache, das Huichola, das zum ersten Mal der Sprachwelt präsentiert wird. Mit der Sprachfamilie Comanche, sammelte ich das, Caigua, das einige ihm verweigerten. Ich habe ein anderes Mitglied der Sprachfamilie Muchun, gefunden, die Sprache, die Costeño, genannt wurde. Ich habe den Unterschied zwischen dem Mexicano, und dem Tarasco, gründlich überprüft, um die Fabel von Padre Durán, bezüglich der Herkunft der Tarascos, zu widerlegen, eine Fabel, die sogar von den modernsten Schriftstellern kopiert und zugelassen wurde, ohne irgendeine Meinung dazu. Er war zur gleichen Zeit Kirchendiener, bevor irgendjemand anderes es war, und dies ist eine wertvolle Information für Historiker, in Bezug auf die Abwanderungen der Städte von Anáhuac, und es ist der Beweis, dass es Spuren für das Tarasco, in Nordmexiko gibt. Auch beim Tarasco, habe ich gezeigt, dass die Analogie, die mit dem Chiapaneco, und dem Guave, angenommen wird, unbegründet ist. Ich habe das Totonaco, und das Mije, analysiert, um zu überprüfen, ob es sich um gemischte Sprachen handelt, wobei das Mexicano, Element in sie eingeht. Bezüglich der Mischung habe ich seine Analogie mit dem Zoque, verifiziert. Zum ersten Mal wird ein grammatikalischer und lexikalischer Vergleich von Mixteco, und Zapoteco, präsentiert, sowie die Nachrichten von verschiedenen Sprachen, die zur selben Sprachfamilie gehören. Zum ersten Mal wird ein begründeter, grammatikalischer und lexikalischer Vergleich der Hauptsprachen der Sprachfamilie Maya, eingeführt, und die tatsächlichen Sprachen dieser Sprachfamilie besprochen. Ich widerlege das System des Padre Nájera, in Bezug auf die chinesische Struktur, den perfekten Einsilbiabismus des, Otomí, und ich lehrte, aus welchen verschiedenen Sprachen diese Sprachfamilie zusammengesetzt ist, manche davon sind völlig unbekannt.
Ich korrigiere mehrere Punkte in Bezug auf das Apache, und präsentiere Beispiele eines neuen Dialekts dieser Sprache. Ich sehe die Unabhängigkeit, die zwischen der Gruppe Mexicano o Pata, und den Sprachfamilien Tarasca, Mixteco Zapoteca, Pirinda, oder Matlatzinca, Maya, Otomí, und Apache. besteht. Im Allgemeinen mache ich einige Klarstellungen bezüglich der Dialekte mehrerer Sprachen. Bis jetzt ist es üblich, alle amerikanischen Sprachen als in die gleiche Form entleert zu betrachten. Ich kann sehen, dass es in Mexiko 4 morphologische Sprachen gibt. All dies, ohne auf eine Vielzahl von Details und besonderen Klarstellungen einzugehen, die ein unvoreingenommener Leser im Laufe meiner Arbeit beobachten wird. Zusammenfassend kann ich sagen, dass ich, ohne zu prahlen, behaupten kann, der Erste zu sein, der eine wissenschaftliche Einordnung mexikanischer Sprachen, auf der Grundlage vergleichender Philologie vorstellt. Dies sind die Hauptergebnisse, die ich bisher über die Schrift und die Sprachen von Mexiko erhalten habe. Obwohl diese immer noch nicht sehr wichtig sind, und wenn sie in Bezug auf die unternommenen Anstrengungen klein erscheinen, muss man dennoch erkennen, dass die Studien, die sich auf das mexikanische Altertum beziehen, fortgeschritten sind, und dass diese viel Aufmerksamkeit auf sich ziehen. Viele kluge Menschen, die sowohl in Europa, als auch in Amerika sind, kümmern sich aktiv darum, interessante Werke zu veröffentlichen, und bemühen sich darum, die authentischen Dokumente zu sammeln, die der Handlung der Zeit, sowie der Achtlosigkeit oder Intoleranz der Leute, entfliehen konnten. Was mich selbst betrifft, ausgehend von dem Grundsatz, in der primitiven Zivilisation eines Volkes verinnerlicht zu werden, seinem Schicksal zu folgen, und seine Geschichte zu schreiben, ist es unerlässlich, seine Sprache perfekt zu kennen. Ich habe mich ganz besonders dem Studium von Nahuatl gewidmet, und für die Fortsetzung meiner Arbeiten habe ich beschlossen, mit der Methode fortzufahren, ohne Voreiligkeit, und fortschreitend immer vom Bekannten zum Unbekannten überzugehen. Nach diesem Kriterium habe ich zuerst die mexikanische Grammatik des Franziskaner Andrés de Olmos, Paris, 1875, veröffentlicht, die es mir ermöglicht hat, mich mit der Sprache vertraut zu machen. Ich arbeitete dann an der Übersetzung der Historia General de las Cosas de la Nueva España, durch R.P. Fray Bernardino de Sahagún, Paris, 1880, ein wichtiges Werk, das wertvolle Berichte über die Sprache, Religion und Bräuche der alten Mexikaner enthält. Fußnote 25. Fußnote 25. Veröffentlichung auf Initiative von D. Jourdanet. in einem Band, 8. Auflage. Seiten 79 bis 898. Schließlich habe ich mich bemüht, das Wörterbuch der Nahuatl-Sprache zu erstellen, Gegenstand dieser Publikation, deren Anfänge bis ins Jahr 1864 zurückreichen. Während dieser langen Zeit von 20 Jahren habe ich nicht aufgehört, an dieser Arbeit zu arbeiten, die ich für das Hauptsächliche halte, da sie ein unentbehrliches Instrument für all jene werden kann, die die Sprache und Zivilisation der alten Mexikaner studieren. Nur die schrecklichen Gefühle des Krieges von 1870 haben mich für einige Zeit aufgehalten. Unmittelbar danach folgte ich meiner Arbeit mit Begeisterung, und seit 1876 konnte ich mit dem Druck beginnen. Nach 8 Jahren erneuerter Studien, unaufhörlicher Korrekturen, wird dieses Buch vor der Öffentlichkeit erscheinen. Ich wünsche Ihnen Glück, das den Anstrengungen wert ist, die es mich gekostet hat. Aber meine Aufgabe endet noch nicht. Ich schlage vor, verschiedene Nahuatl-Texte
zu veröffentlichen, die hauptsächlich im 16. und 17. Jahrhundert von indigenen Schriftstellern geschrieben wurden, die im Gebrauch unserer Buchstaben eingeweiht wurden. In der Anzahl dieser Dokumente muss ich zuerst auf die Beziehungen oder an allen von Domingo Francisco de Chimalpajín hinweisen, auf den ich bereits die Aufmerksamkeit der Wissenschaftler gelenkt habe. Fußnote 26. Hier werde ich mich darauf beschränken, daran zu erinnern, dass jene chronologischen Tabellen, die mit ursprünglichen Büchern, Karten oder figürlichen Bildern der alten Mexikaner erstellt sind, die die Auflistung und die Genealogie der Herrscher enthalten, sowie die Erzählung der wichtigsten Ereignisse, und die von den großen physikalischen Phänomenen berichten, die zu verschiedenen Zeiten die indigene Bevölkerung bewegen, terrorisieren oder dezimieren könnten. Manche gehen zurück in sehr ferne Zeiten und sind mit so viel Planmäßigkeit, Methode, wie Einfachheit geschrieben. Chimalpajín Bemühte sich, die Chronologie mit größter Genauigkeit zu präsentieren, und sorgte dafür, dass alle mexikanischen Daten mit den entsprechenden im europäischen Kalender übereinstimmten. Ich konnte eine Kopie der 6. und 7. Beziehung erhalten, die ich übersetzt und niedergeschrieben habe. Sie werden ein Werk bilden, das dem Eindruck bald folgen wird, und es erlauben wird zu beurteilen, welche Bedeutung die Veröffentlichung solcher Werke aus historischer Sicht haben sollte. Fußnote 26. Siehe Archiv der Société américaine de France. Zweite Reihe, T3, 1883. Beim Studium von Dingen aus der mexikanischen Vergangenheit ist es mein Ziel, alle interessanten Dokumente zu sammeln, die ich bekommen kann, und sie der Öffentlichkeit zu geben. Damit möchte ich den Weisen nützlich sein und, im Rahmen meiner Stärke, die Forschung erleichtern, um entweder die alte Zivilisation, der von Cortés besiegten Völker zu erklären, oder die Probleme zu lösen, die mit der Entstehung von Rassen und Sprachen zusammenhängen, des amerikanischen Kontinents.